Moin. Morgen, liebe Hamburger und liebe Gäste, liebe Hamburgerinnen und liebe Gästinnen, gibt's glaube ich gar nicht. Mein Name ist Harald Löhr, ich bin Hamburger, ich bin hier geboren, bin hier aufgewachsen, ich bin wieder zurückgekommen. Und ich danke erstmal der Hamburger Mahnwache, dass ich hier die Zeit habe mit euch. Und ich habe gehört, es geht um Frieden und Freiheit. Ich fange mal an. Das war eines der Lieder auf meiner Freiheitsfahrt vor einer Woche auf der Donau. Das ist zur Einladung, dass wir zuhören. Nur eins zur Einleitung, wo ich zum eigentlichen Thema komme. Vielen Dank. Ich fahre seit 11 Jahren die Tour International Danubien, die TIT, mit von der Quelle bis ins Schwarze Meer. Diese Tour ist entstanden im Jahre 1968 und führte von Bratislava, von Pressburg, wie die Deutschen vielleicht sagen, bis nach Budapest. Budapest, wie die Deutschen sagen. Und inzwischen seit 1968 ganze von Ingolstadt bis ins Schwarze Meer. Und ich habe lange nach einem Lied gesucht für jedes Land an der Donau. Deutschland, Österreich, die Slowakei, Ungarn, Kroatien, Serbien, Bulgarien, Rumänien, nicht zu vergessen Moldau und die Ukraine. Und dann sehen wir, wie wichtig der Frieden ist und wie zerbrechlich der Frieden ist. Ein Lied gesucht, ich wollte ein Lied, was jeder kennt, ihr kennt es alle, ihr hört es gleich. Ein Lied, was jeder kennt, wonach man tanzen kann, ist eine Habanera, so als erstes Rätsel für euch. Und habe darauf einen Text geschrieben, dieser Text ist in alle Anrainerstaatensprachen übersetzt, sprich in Kroatisch, in Ungarisch, in Serbisch, in Bulgarisch, in Rumänisch. Und auch ins Ukrainisch und ins Englische nochmal. Ins Österreichische habe ich es nicht übersetzen lassen. Und dieses Lied habe ich im letzten Jahr, am 20. Juni 2015, in Ingolstadt bei der Eröffnung der 60. Tour International Danubien
präsentiert. Und dieses Lied möchte ich euch jetzt singen. Ihr findet es auch unter La Paloma, unsere Donau. Ein Wind weht von Achtern, treibt uns zum nächsten Camp. Dein Boot gleitet sanft durch Wellen und gischt dahin. Ein Lied klingt von Ferne über Danubien. Komm her, lass uns trinken, singen und fröhlich sein. Und strahlt vom blauen Himmel die heiße Sonne, baden wir in der Donau die reinste Wonne. Nachts über unseren Zelten leuchten die Sterne, träumen wir von den Lieben in weiter Ferne. Unsere Donau so schön, und sie soll immer frei sein. Nie mehr schießen, niemals Blut vergießen, nein, sagen wir. Reichen wir uns die Hand, tanzen Kolo am Strand, paddeln, rudern die Donau hinunter, bis in das Schwarze Meer. Egal, wo du herkommst und woran du glaubst, wenn du mit mir Hitze, Sturm und den Gulasch teilst, egal, was du hast und was du alles kannst, wenn du mit mir unsere Boote trägst rauf zum Strand. Und wenn ich eines Tages an deine Tür klopf, weiß ich, ich bin willkommen, so wie heute Nacht. Teilen wir Brot und Wein an deinem Feuer, Geschichten deiner Heimat und Abenteuer. Unsere Donau so schön, und sie soll ewig frei sein, friedlich und sicher für alle Menschen, ja, das wollen wir. Reichen wir uns die Hand, fest verbunden in Freundschaft, paddeln, rudern die Donau hinunter, bis in das Schwarze Meer. Unsere Donau, ole, La Paloma, ade. Für Frieden und Freiheit in Europa, dieses Lied von mir geschrieben, Harald Löhr. Insbesondere für die Donau-Anrainerstaaten Deutschland, Österreich, Slowakei, Ungarn, Kroatien, Serbien, Bulgarien, Rumänien, für Moldau und für die Ukraine. Danke.